So, grüezi miteinander und so und Moment. So, grüezi miteinander und herzlich willkommen bei Assassin's Creed Valhalla und heute einmal mit einer etwas anderen Seite vom damaligen Leben, nämlich Eivor! unser Hier Schmied, der drüben! Gunnar. Der braucht eine Frau. Was geht? Eivor! Wusste ich doch, dass ich dich gerochen habe. Ja, jetzt sehen wir mal, Warst wie so es schnell da von ein zu bisschen Hause weg? Ich dachte, eine Walkürie was hätte es dich uns entführt. das Spiel So war sonst noch es so auch. zu bieten Diese hat. Valkyria hier. Brigitte, Quell meines Herzens, das ist Eivor. Nur eine besondere Frau könnte unseren Gunnar bändigen. Afantin da, mit Maisi Gwili. Ja, auch schön, dich kennenzulernen. Wie hast du hier mitten im Nirgendwo eine Frau gefunden? Sie kam durch die Siedlung und verkaufte Runen. Sie strahlte heller als jeder ihrer Ja, Steine. cool. Sie bot mir einen Handel an, eine Rune für eine Brosche, die ich gerade machte. Ein guter Tausch für mich. Aber sie liebt dieses kleine hässliche Ding. Hast du Familie, Brigitte? Nath Mama Dad carried evan gilydd yn anwn. Cynwn hab drws mi. Briggs Mama und Papa waren die letzte Hohepriesterin und der Ach Aldermann. so. Sie sind nicht Okay. mehr hier. Aber der jetzige Aldermann sorgt für sie. Ich würde diesen Aldermann gern treffen, wenn eure Familien jetzt vereint werden. Eine Verbindung geschmiedet in Liebe. Komm, suchen wir ihn. Und gib mir nicht die Schuld, wenn er ein, zwei Sachen über dich gehört hat. Kommst du mit, Brig? Dim diolch. Yw two bags of air sych o gwmpas eich gilydd. Äh. Gael clust llawn. Gut, dann verschwenden wir mal keine Zeit. Okay, ich glaube, das ist ein Nein gewesen, oder? Ja, ist es. Alles klar. Der Aldermann hat also vielleicht ein, zwei Geschichten über mich gehört? Nicht nur von mir. Dein Name wird noch über Jahre auf den Lippen jedes Skalden sein. Und umherstreifende Wikinger beunruhigen die Mercer hier nicht? Sie kommen von überall her, um Samhain zu feiern. Die meisten sind zu sehr mit den Vorbereitungen beschäftigt, um auf uns zu achten. Samhain, dafür sind diese geschnitzten Wurzeln, für diesen Brauch? Genau. Lichter mit Gesichtern, um böse Geister abzuwehren und die Kinder heimzuführen. Sie sehen zum Fürchten aus. Lass uns ein paar davon mitnehmen. Ja, okay. Ja, sind wir schon da. Super, dann gehen wir doch da mal schauen, oder? Da ist der Aldermann. Kanon! Ja, der sieht lustig aus. Ein guter Anführer, der sich um die Sorgen seiner Leute kümmert. Gehen wir zu ihm, wenn er fertig ist. Gut, dann stelle ich dich erstmal Tudor vor. Die Hände kalt und feucht wie ein toter Barsch, aber das Herz am rechten Fleck. Er wird Kennons Nachfolger als Aldermann. Tudor, das ist Eivor, mein Clanführer. Ah, ja. So wie Gunnar von dir sprach, erwartete Mich ich... auf einem geflügelten Pferd? Dass ich Kranke und Blinde heile? Seine Schmeicheleien sind so stumpf wie sein Hammer. Das mit dem geflügelten Pferd hat sich Leerheiten, die sich an unseren Tisch einrichten drängen. lassen. Wundervoll. Was führt dich her? Ich bin hier, um die Hochzeit meines Freundes voranzubringen und mein Gewicht in Ale zu trinken. Wenn ich ein paar Freunde finde, umso besser. Was hat die Freundschaft der Dänen dem christlichen Mercier gebracht? Könige von Gottes Gnaden durch Handpuppen ersetzt. Die Gier. Ich bin als Freund Gunnars hier und mache mir nicht gerne Feinde beim Brotbrechen. Also halte deine Zunge im Zaum, Junge. Äpfel! Eivor, warte, bis du den Apfelwein probiert hast. Den magst du doch, oder? Ja. Tudor? Apfelwein? Der Junge muss einfach aufpassen. Ah, du musst Eivor sein. Tudor, ich sehe, du hast unseren Ehrengast schon begrüßt. Du kommst gerade rechtzeitig für mein letztes Samhain. Auf deinen Wunsch heißen wir alle Heiden willkommen, die nach Gottes Glowekäster kommen. Tudor, als dein Erntekönig verlange ich, dass du dir die Rübe aus dem Arsch ziehst und fröhlich bist. Den mag ich. Du bist also hier, um die Familie zu treffen, bevor ihr meine Brigid fortbringt, um die Braut eines Schmieds zu werden? Wir fühlen uns geehrt, dass sie Teil des Rabenclans wird. Doch das Grün hier können wir kaum überbieten. In dieser nebligen Jahreszeit muss ich mein Mädchen und mein Land fortgeben. Doch Gunnar ist ein guter Mann und er spricht ständig von dir. Wenn ihr mich bitte entschuldigt. Ich muss mich noch um etwas kümmern. Ach ja, der Schrein. Bei so vielen Dieben und Bestien hier läuft man glatt Gefahr, im Dienste Gottes umzukommen. Tja. Canon, ich brauche keinen Heiden zum Schutz. Oh, er wird in den besten Jahren niedergestreckt, ohne eine Erinnerung an warme Schenkel oder Apfelwein, um sich im Jenseits daran zu erfreuen. Dann, bei meiner Ehre, werde ich nicht ruhen, bis er wohlbehalten zurück ist. Einverstanden, Tudor? Dann bin ich wohl Verdienen am überstimmt. Ehesten noch selber Was um, will Mann. ein Däne bei der Preisung des heiligen Cyneghelm? Gott wird weinen. Meine Geliebte, ruft Eivor. Falls du dich anschließen willst, wir gehen nachher noch zu einem Mummenspiel. Geht, möget ihr eine eiserne Freundschaft schmieden, aber gebt auf Feen, Sumpfwesen und Böses acht. Ich muss einem Gelübde beiwohnen, einen Lehrling einführen und ein Schwein schlachten. Gönn dir. This Sollen is wir? Halloween, this is Halloween. Halloween, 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 Halloween. Ja, Mann, Samhain. Die Ursprung von Halloween. Samhain. Canon gesteht diesen Heiden zu viel zu. Das schaffe ich als erstes ab, wenn ich Aldermann bin. Feuer und Zauberei, Geister in der Luft. Gloucester hat sich von Gottes Licht entfernt. Die Menschen brauchen Gründe zum Feiern. Vor allem vor Wintereinbruch. Ein Fest bringt Wärme und Freude. Das Licht Gottes schwindet in kalten Nächten nicht. Doch die Winter sind hart für die Kinder. Hey, lueg, da wohnen Sie Hobbits. herumtollen zu sehen. Macht einem das Herz leicht. Gibt es Priester in euren Landen? Ich habe wenige getroffen und noch weniger gemocht. Das Weltliche wurde hier nie hinterfragt. Ich allein stehe für die Neuordnung ein. Sie sind eine Herde, die eines Schäfers bedarf. Und wie wirst du diese großen Änderungen einleiten? Sie werden in die Kirchen strömen und wir werden dem Herrn für seine Gaben danken. Und nicht den falschen Götzen aus Holz und Lehm. Und doch beten wir vor dem Abbild eines anderen. Oder ist dieser Cyneghelm dein Gott? Nein, so nennen wir ihn auch nicht. Er ist nur dem Ohr des Herrn näher. Dort auf der Weid unter Dornen verloren, liegt Cyneghelm zum König erkoren. Ist es hier nicht wunderschön, Eivor? Ja. Siehst du? Der Weg Kein ist frei Fakt von für dich Gefahr. zum Sterben. Deine Begleitung ist nicht vonnöten. Du bist ein wärmerer Mensch als die Maske, die du trägst. Und du wirst mich nicht los. Ich werde mein Wort gegenüber Canon halten und cool. dich sicher zurückbringen. Kann man plündern. Läuft. Zuerst mal tun wir alles kaputt machen und plündern und ja. Ist das sonst noch irgendwas? Irgendwie, irgendwo, irgendwann? Nein? Okay. Guckst du? Dahinter nicht was. Irgendwie fängt irgendwann irgendwo die Zukunft an. Yeah. So, da habe ich nicht hier. So, hi. Ah, der macht mir gar nichts. Okay. So machst denn du mir nichts? So. Also gut, ist natürlich nicht schlecht, dass er mich nicht angreift, aber interessant. Ich brauche da das Töpfchen. Okay, cool. Ja, ich stehe halt auf so Höhlen hinter Wasserfeldern und gar nicht das immer schauen, ob es da irgendeine hat. Ja. Guckst du, da hat's irgendeinen Schlüssel für irgendwas. Ah, vielleicht für die Truhe dort unten, ja? Ja, siehste. Tipptopp. Haben wir da hinten auch alles cleared, ja? So. Das war's. Das war's. Gut. Gehen wir zurück. Aha, da ist noch Titan rumgeschwommen. Alles klar, ja gut. Und dann gehen wir jetzt mal mit dem Dude da hinten reden. Schneller Eivor. Ja, fertig gebettet. Noch nicht, doch. Ich verstehe diese christlichen Gebete nicht. Ich danke Odin im Stehen. Ja, schön. Warum sich die Knie schmutzig machen? Um uns vor Gott demütig zu zeigen. Zudem habe ich mir schon bei Schlimmerem die Knie schmutzig Ja, wenn er jetzt wirklich vor mir steht, würde ich mir logisch auch vor ihm verneigen. Bitte, Eivor, ich muss beten. Ich meine, er ist ein Gott, aber oh Herr, schenke deinem unwürdigen Diener dein höchstes Gut. Geduld. Ich werde dein Gebet nicht unterbrechen müssen, um dich zu beschützen. Und doch kannst du es anscheinend nicht lassen. Was hast du denn bitte gesehen? Ein Hasen? Bring dich in Sicherheit! Schweinchen! Such dir ein Versteck! Wo kommen die her? Er lebt, das Schwein! Au. Säckel, Alter. Sind halt wirklich unstoppbar, wenn sie auf dich zurennen, Mann. Also jetzt auch in Real Life. Das ist wirklich so, wenn so ein Ding auf dich zurennt, keine Chance mehr. Ja, müsstest irgendwie Schrotflinte mit automatischem Schießen, mit Dings, mit Mehrfachschüssen. Also das Ding, das vertreibt so viel. So. Das war knapp. Eivor. Hallo, ja? Danke dafür, dass du mein Leben gerettet hast. Ja, hab ich ja müssen, oder? Um dich zu beschützen. Hat mir meine Quest gesagt. Das zweite Gesicht. Teufelsbrut. Gespaltene Hufe von Luzifer gesandt. Dieses Land muss zu Gottes Gnade zurückfinden. Wahrscheinlich ist der Schrein einfach in ihrem Revier. Herr, wir danken dir für deinen Schutz. Hier ist es nicht sicher. Alter. Gib mir einen Augenblick zum Beten, Eivor. Mehr verlange ich nicht. Wir sollten nach Gloucester zurückkehren. Außer du möchtest dem kleinen Märtyrer hier für das heutige Festmahl danken. Ich bin kein Kleinkind, das im Wald ständig bewacht werden muss. Geh ohne mich vor. Ich gab Kennern mein... Ja, dein Wort. Und wenn ich ihn sehe, sage ich ihm, dass du mich vor den Hauern dieses Teufels bewahrt hast. Und Eivor? Ich schulde dir zumindest, dass wir anstoßen, wenn du magst. Du findest mich beim Fest. Dämliche Pisser, Alter. Ja. Gut, ich muss wieder zurück zu Questziel. Was ist denn los? Warum so langsam? So. Hi guys. Hallo. Gut, haben wir das erledigt. Und abstiegen, hoppla. Gunni. Eivor, da Ja, bist Mann. du ja. Es geht, Gunhilde. Hier bin ich. Also, welche Abenteuer hast du ohne mich erlebt? Ich habe Tudor zum Schrein eines christlichen Heiligen gebracht. Der Weg war nicht ganz friedlich. Ein paar Keiler machten ihre Aufwartung. Odd, mae'r path 'na usually saff. Ti 'di brifo? Boah, ey, red Deutsch, Alter. Aber du hast ihm die Haut gerettet? Das hätte ich gern gesehen. Euch beide zusammen. Pff, was soll man da jetzt sagen, Mann? Ich habe Durst. Dann probier den Apfelwein aus der letzten Ernte. Skål! Skål. Skål, Bruder, Skål. Du hast mich zu einem Mummenspiel eingeladen. Was für ein Unfug ist das? Ni gwisgo lan fel ysbrydion and creatures of the Vale. Dy bag for treats. Boah, Alter! Die Deutsch! Bewohner von Gloucester Wretches, halten ihre Bitch! anderweltlichen Besucher für Alter! verfressen. Und wenn du wie einer aussiehst, hast du auch was davon. Einfach so? Das kenne ich sonst nur von Festmahlen. Dann machen wir ein Untier aus dir und lassen dich für Speis und Trank über die Hügel Ich gebe immer streifen. Antworten auf Sachen, die ich sie auf Deutsch frage, muss aber einmal nicht schon. What the fuck? Das ist doch keine Verkleidung. Nur ein Umhang und ein paar Knochen. What the Was? fuck? Du verkörperst die Marilut perfekt. Dann ziehen wir mal los. Zu What? Marilut, dem Geist, der für Kuchen und Ale singt. Und du darfst den Umhang nicht ablegen, bis wir wieder gehen. Ich behalte ihn an, doch selbst mit einem Messer an der Kehle bringt man mich nicht auf Befehl zum Singen. Schade. Ich kenne deine Stimme. Glockenklar. Lerchen fallen vor Neid vom Himmel. Gunnar, Ja, sicher, sicher. Ich meine, loset euch das an, hä? Loset euch das an. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Ja, so angezogen ist, scheuche ich Schafe so in ist meine das Schmiede. nämlich. So. Okay, nein, aber jetzt muss ich da aus von Tür zu Tür. Okay, ja gut. Süßes oder es gibt Saures. Knock, knock. Who's there? Me. I kill you. Kopf. Bitte, was willst du denn? Oh, Marilut. Stimmt, stimmt. Ja. Dieses Jahr Kuchen statt Bier. Was? Samhain Nacht und der Mond erwacht. Marilut spukt an der Tür. Süßes will ich essen, bin wie besessen, kam sogar her dafür. Die Luft ist kalt im dunklen Wald und ein Geist trägt sein Gespür. Die Luft ist kalt im dunklen Wald und ein Geist trägt sein Gespür. Oh, Geister, dunkler Wald. Ihr Gespenst, deine Belohnung. So. Yay, ich Spielst du die Rolle habe eines trickreichen vergammelte Käse Trickreiche Geister bekommen. sehen? Die Augenlöcher dieser Maske sind furchtbar. Ja, das Es glaube ich. braucht nur eine Maske und süße Kuchen, um dich in einen fröhlichen Skalden zu verwandeln. Ich werde nicht singen, Gunnar. Ich habe aber keinen Kuchen bekommen, ich habe verschimmelten Käse bekommen, Bro. So. Da. Klopf, klopf, Süßes oder es gibt Saures. Bist du bereit, mit mir zu reimen? Geradeaus vor meinem Haus sieht man den Schleier schon. Hoffentlich wird diese Mary Lou nicht drohen. Ah, ich gehe umher, klopf viel und sehr will Kuchen und Bier zum Lohn. Ich gehe umher, klopf viel und sehr, will Kuchen und Bier zum Lohn. Sehr gut gereimt. Ja, Dankeschön. Ah, come on, schon wieder nur vergammelter Käse, Alter. Ich Kerle, will. die zu viel trinken, machen den Kleinen Angst. Ich will nicht da die ganze Zeit nur Käse bekommen. Ich will entweder Kuchen oder Bier, eins von beidem, so schlacht ich euch alle ab. Mächtiger Krieger, Türklopfer, Kuchenbezwinger. Wie fühlt es sich an, zu plündern, was man dir freiwillig gibt? Ich mache Gut, gute gut. Beute. Und es ist ein Brauch, den zu wahren sich lohnt. Ich finde auch, Digi, ich finde auch. Es macht Spaß, Mann. Seht ihr das Sinn, Alter? Schaut dir das so einfach. Ey Leute, es tut mir leid, aber einfach zwei harte Wikinger, die von Tür zu Tür rennen und Süßes oder es gibt Saures spielen. Ah, ich lieb's, Mann. Wikinger sind doch einfach Gangster. Guten. Den Göttern sei Dank. Wir warten schon den ganzen Abend auf Kinder, damit wir die Sachen loswerden und wir feiern gehen können. Nimm etwas mehr. Dankeschön. Noch mehr Käse. Kuchen an. Honigsüß, Gunnar. Guck dir das an. Gunnar? Meine Gunnar. Kuchen. Meine Kuchen, ich meine mein Gammelkäse. Dort. Okay. Dubi dam dam ba dubi da ba dibi dam. Habt ihr Süßigkeiten? Entschuldigung. Entschuldigung, Süßigkeiten? Hallo? Hallo? Ich bin gekommen, um zu reimen. Hinter Mauern kann sie lauern. Die Haube versteckt sie gut. Aha. In jedem Haus sagt sie voraus, es ist die Mary Lou. Oder niemals weiß man, wer da klopft, ob Arglist oder Wohlgemut. Niemals Nehmen wir weiß man, das. wer da klopft, ob Arglist oder Wohlgemut. Ah, nicht schlecht. Dankeschön. Oh, nur ein Käse. Boah, du Fotze! Fotze! Ich bring dich um, Alter. Ich bring dich um. So, burn. Burn, Biatch. Burn. Gibt sie mir nur ein Stückchen Käse, Alter. Gunnar? Yo! Dieser Verräter. Sagte, nimm deine falschen Götter und verpiss dich in dein vollgeschissenes Erdloch. Ey! Ey, wo ist das Problem? Was habe ich da gerade über meine Götter gehört? Du bist entweder furchtlos oder dumm, Junge, dass du so mit einem vom Rabenclan sprichst. Passender Name für Plünderer. Flugratten, die nehmen, was ihnen nicht gehört. Ich pick dir die Augen aus und geb sie deinem Gott Nein, zu nein, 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 fressen. nein, nein, nein. Du willst eine Frau von da. Ich mach das. Du willst dir heute unbedingt die Nase brechen. Da helfe ich gern. Alles klar, Digi. Christ im Tor. Halt die Fresse, Bitch. Ich verstehe eh nicht, was du sagst. Lass mich fighten. Ich bring dich um! Nein, machst du nicht. Oh. Gibt er mir, aber das kann ich auch, Bro. Das kann ich auch, Mann. Voll den Jump-Move geben, Sicher, dass du Alter. nicht in Gloucester bleiben willst? Die wissen, wie man Spaß hat. Wow. Ach, jetzt lass mich mal schnell einen Anlauf holen. Bam! Mein Brustband! Mein Bein! Oh. Bam, Alter! Oh, der Dickschädel, ne? Hab ich erst jetzt gesehen, dass der so heißt. So, ha, hat er aufgegeben. Alles klar, hat plötzlich nichts mehr können machen. Hat mich ein bisschen gewundert. Schlägereien gehören auf die andere Seite des Flusses. Ui. Wir sind Kinder. Ui. Hoffe ich. Er hat angefangen. Du hast mir nichts zu sagen, Trude. Thomas Pfeilmacher, ich habe dich in diese Welt gebracht. Dir das Geburtsblut deiner Mutter abgewischt. Hüte deine Zunge. Dann zeig mal das Bein her. Ist nichts Schlimmes. Vorsicht mit dem alten Mann. Seine vielen Winter zählen selbst schon als Wunden. Geht ist in die Fresse, du alter Sack, Mann. Danke für deine Hilfe. Die Leute ertränken sich zu Samhain in Ale. Aber ich fürchte um den zerbrechlichen Frieden, wenn Tudor Aldermann wird. Alte! Red Deutsch! Ich führe jene, die in Gloucester den alten Bräuchen folgen. Aber meine Heilkunst biete ich auf beiden Seiten des Flusses an. Gwennet, Liebes, geh zurück zum Haus und bring mir die Knoblauchsalbe. Und die Würmer? Reinigen wir oder schneiden wir, Mutter? Ja, bring sicherheitshalber auch die Würmer. Nun geh, Kind. Ich verspreche, ich schneide es nicht ab, ehe du zurück bist. Ey, ihr gebt mir Kraft. What the? Red Deutsch, Alte! So lustig findet. Geh, Eivor. Vergnüg dich und versuch Tudor ein bisschen locker zu machen. Nein! Du musst sein. Ich hab keinen Bock auf den Arsch. Ich hätte da Verständnis. Das Bein wird schon wieder. Aber keine Arznei Englerlands vermag sein Gesabber aufzuhalten. Nee. Ich kann keine Wunder wirken. So, sprich mit Tewdwr. Was ist denn das für ein Name? Tudor. Nein, Alter, dort steht Tewdwr. Das tönt dumm. Das tönt genauso dumm, wenn er ist, und er geht mir auf die Eier, Alter. Geht mir richtig auf den Säckel. Aber böse, Mann. So wie ein richtiger Schafsäckel, Alter. So richtig gesäckelt, Mann. Ein richtiger Sack ist er. Ist mein Mikro überhaupt an, oder rede ich die ganze Zeit nur mit mir selber? Nein, ist auch gut. So. Ronde, Ronde, Kommande, Ade, Bande, Ronde, Band, in der Gant, Mande, Hand, Bandeland. So, Blubbertime, sorry da wegen Warten und so. Und da der Gunnar, der muss halt auch noch ein bisschen rumchillen. Aber ich habe echt keinen Bock mit dem Dude zu labern, Mann. So. That's good. That's good. Okidok, okidok. Oh, habe ich kommentiert, den Kommentar von kommentieren, den Kommentieren, den Kommentieren, den Kommentare kommentieren. Muss ich natürlich schauen. Moment, mach Mut. Moment, Moment. Moment, habe ich gesagt. Moment, jetzt geh nicht weg, nicht ausschalten. Warte, warte. Jetzt warte doch, Mann. Momo! Mumu, was geht, Mumu, was geht? Chill de Leben, sagt er. Ich chill ja de Leben, Bro. Ich chill de Leben. Alles gut. Ja, du meinst wegen dieser Fotze da, will ich sie anschreien. Ja, weil sie nervt mich, Alter. Weißt du, sie versteht, wie die Franzosen im französisch sprechenden Teil von der Schweiz da, you know. Sorry, ich nenne die nicht Schweizer, das sind schon Franzosen für mich, Mann. Du weißt, was ich meine, die sind genau so, Alter. Du redest mit ihnen, sagst ihnen etwas auf Deutsch, sie verstehen dich, aber sie tun so, als könnten sie kein Wort Deutsch, Mann. Ey, nein, Alter, komm. Geh mir nicht auf den Sack. Und die da ist noch schlimmer, Mann. Die ist noch schlimmer, weißt? Die versteht dich auch, aber sie tut nicht mal so, als würde sie dich nicht verstehen, weißt? Sie gibt dir einfach nur Antwort, dass du die Antwort nicht verstehst. Das macht mich hässig, Mann. So, sie lässt dir zu, gibt Antwort, aber auf ihre Sprache. Ey, nein. Hurensöhnig, Alter, hurensöhnig. Ja, jetzt muss ich da nochmal YouTube auftun. So. Bin am Verzweifeln wegen PC, etwas stimmt nicht und ich habe keine Ahnung. Ah, scheiße, Bro, scheiße, Alter. Ja, PCs halt, da kenne ich mich auch nicht damit aus. Haben wir das gleiche Problem, beide keine Ahnung, null Ahnung von einem PC, Diggi. Ich weiss, man kann irgendwo einstecken, hat so ein Kabel und dann hat es irgendwo so ein Knöpfchen, wo man kann drücken kann, dann geht er ja. Und wenn man keinen Bildschirm hat für den PC, dann ist es meistens doof. Weil dann sieht man nicht, was der PC macht. Und dann bringt es einem nicht viel, dass man einen PC hat. So, Entschuldigung, ich mache gleich so. Okay, also jetzt machen wir da mal Karte auf. Nehmen die Markierungen weg. Und rufen Hundeli, Bundeli, steigen auf, machen diesen und zum Questziel. Wunderbar, wunderbar. Weil ich Gangster auf meinem Wolf, Gangster auf mein Wolf. Hemme, hemme, Gangster auf mein Wolf. Hemme, hemme, hemme. Wo tut sich bei mir Gangster als ihr? Opfer. Opfer. Alle, die zu Fuß laufen, sind Opfer, Alter. So. Oh nein, schau, jetzt wird ich zu so einem Fußopfer. So. Gut. Mich der Fußopfer, du aber der größere Opfer. Da bist du ja. Schwuchtle, da bist du ja. Sei gegrüßt. Der gute Gwillem hat meine Ehre in einem Trinkwettbewerb herausgefordert. Schön für dich. Der Junge ist leichte Beute. Nein, ich will nicht mit euch saufen. Später vielleicht, Tudor. Ich komme wieder und verteidige meine Trinkerehre. Mit bitterem Ale und lieben. Aber was ich muss, das ist die Aufgabe, die ich bin. Alter, ich hasse das hure Kack-Trinkspiel da, das Minigame, Mann. Das ist so verschissen Drecksscheiße, Mann. Für mich auch eins. Für einen Geschorenen des Christenherrn hast du viele Narben, Gwillem. Nicht jeder mit einer Tonsur ist ein Abteil. Jetzt saufen endlich, Gottverdammt, Mann. Überspringen der Scheiße. Jausen, Prost. Kommst nicht ins Fass, hörst du? Alter, 5! Willst du mich verarschen? Da fängst du an! Nein, verkackt. Gopferdammi. Das Grün hinter den Ohren. Mann, trink! Schwankst du etwa schon? Zu stark für dich. Nein. Ah, gewonnen. Gopferdammi. Ich hasse es trotzdem, Alter. Schwere Scheißdreck. Gut gemacht, Judah. Eine Wohltat für meine Seele. Hier, ich gebe noch einen aus. Auf neue und alte Verbündete. Von allen Aldermännern, die ich traf, scheinst du mir der Sorgloseste. Was ist dein Geheimnis? Es gibt keins. Hey, wo Es ein ist bisschen wohl besoffen, bekannt. ja. Die Last, die ich trage, wird bald die Welt mit mir verlassen. Trink also. Auf mein Leben und meinen Tod. Tod? Ich werde als König der Ernte im Weidenmann geopfert. Ach so wie so. Aldermann Simpkin vor mir und alle vor ihm. Ein schrecklicher, barbarischer Brauch. Ein Brandopfer nach einem schlechten Jahr. Sie hoffen, satte Götter sind gnädiger. Ist halt der erste, wo ich zusammenbaue. Dann bist du kein Wikinger. Wenn ich ein Quicktime-Event-Spiel scheiße find, Alter. Komm. Laber nicht, Mann. Alter. Du bist kein Moslem, wenn du dich nicht in die Luft sprengst, oder was? So. Das Ein ist wahrer Vater opfert großzügig. sich für Was die für eine Seinen. Verschwendung. Er gibt alles, sogar sein Fleisch und Blut. Ja. Eine große Ehre, doch ein trauriges Schicksal. Wenn du das so sagst, erinnert es mich an Christus. Junge, nun verstehst du vielleicht. Alter, jetzt dass ein Mann vergleich mich nicht auch noch mit Christus. Erst werde ich da als kein Wikinger angestellt und jetzt als Christus noch. Ey, geht's noch? Hört auf mich beleidigen, ihr Lutscher, Mann. Meine Freunde, ihr seid zu gütig. Was ist los mit euch? Dämliche, schwanzlutschende Bastarde, ey. Gut, ich muss wieder ein paar Pfarrer umbringen, alles klar, ich habe verstanden. So, und der dort mit seinem Hirschkrönli da, der wird also geopfert. Läuft. Können wir dort auch zuschauen, wie der geschlachtet wird? Lasch, was ist das? Wasser? Ich fühle mich wie Thor, der Meere leer säuft. Keine Wirkung auf Kopf oder Beine. Ihr habt den Mann gehört. Gebt ihm etwas Stärkeres. Dies wird schneller wirken als jedes Gebräu. Gut. Ich will Bilder aller Wesen sehen, die in diesen Hügeln hausen und morgen mit Kopfschmerzen dafür zahlen. Ah, das schmeckt schrecklich. Fühlt sich aber gut an. Eivor, sei ehrlich. Ohne Rücksicht auf mich. Ich war ein Arsch. Leugne es nicht. Und das... Okay. Das tut mir leid. Gut. Ist angenommen. Ah ja, ich wollte hören. Jetzt können wir miteinander saufen. Nur unter schlechten Freunden brenne ich ungezähmt. Ich kann auch so nett wie eine Frühlingsbrise sein. Und wie nett wäre das? Nein, nein. Hey, sehen ihr die hure Schwuchteleien die ganze Zeit? Ey, Gopferdammi. Schon wieder. Hey, ich hab bis jetzt noch... Alter... Eine einzige Fotze, und das ist die Fotze von meinem Bruder, die ich auch anmachen konnte. Und sonst alles Typen, immer könnte ich rumschwuchteln. Ey, Gopferdammi. Alter, what the... Ey, Kopf... Alter, und ich kann nicht mal sagen, ich bin nicht schwul. Hey, nein, Mann. Alter, du Nett genug, taugst um dir nicht zu für sagen, sowas. dass du nicht zum Aldermann taugst. Vielleicht hast du recht. Ich wollte Kardinal werden. Doch die, die mich aufzogen, sagten, ich würde Gott besser als Aldermann dienen. Du hörst nur dir, nicht ihnen. Die Einzigen, denen du dienen solltest, sind deine Leute. Ja, Mumu, lach Tudor, nur, Alter, unsere lach Stämme nur, dir verbinden steht das sich durch Gleiche die Hochzeit bevor. von Gunnar und Brigi. Aber wir könnten uns auch durch einen Schwur binden. Oh ja. Mein erstes Bündnis als Aldermann. Ich nehme an. Leisten wir einen Schwur. Wie beginnen Ich schwör, Bro, Alter, der die beste- reinste Gehirnwäsche beste probieren jetzt da, Vertrag und Mann. das beste Aber Bündnis. nicht mit Green Jay, es wird nicht rumgeschwuchtelt. Ich habe nichts gegen Schwule, aber das, nein, das läuft nicht im Game, nein. Lasst mich in Ruhe, ich will das nicht, ich bin nicht schwul. Fertig. Und das bin ich auch in dem Spiel nicht, Mann. Mehr Engel, Hey, um nein, unsere Alter. Freundschaft zu besiegeln? Ist nicht jeder Gamer ein versteckter Schwuler, Pass Mann. auf die schwarze Sau auf. Sau? Ein Schwein? Ein brennendes Schwein, das dich nachts nach Hause jagt. Cool. Albernheiten, um Kindern Angst zu machen. Ein brennendes Schwein. Ist Zauberei nur Stoff für Kinderträume. Vielleicht urteile ich zu viel über Wahrheiten, da hat's ja die ich nur Treppe, halb cool. glaube. Ich hab gedacht, ich gehe da Manchmal runter. geht meine Zunge mit mir durch. Ich muss pissen. Wow. Große Schwärze jagt Sterne über den Himmel. Ein Gewirbel aus Farbe und Licht. Oh, Scheiße, ich bin auf die Fresse gefallen. Hier, genau hier rein. Judah! Judah! What the fuck, auf einmal ist er weg. What the fuck? Ja, Bro, aber das läuft für mich gar nicht, Mann. Ey, sorry, aber man muss schon die Option haben, da wenigstens auch noch können hetero sein, Mann. Das, ey, nein. Ach, das ist zu viel. Bro, das ist einfach zu viel. Ich find das scheiße. Absolut beschissen. Ja, und jetzt habe ich schwarzes Bild. Läuft. Ah, okay. Hühnchen! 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 Ah, Hühnchen! Wie geil, Mann! Ja, schön. Den will ich gespeichert haben, Mann. Sorry. So. Oh. Au. Kopf scheißen, dreht alles. Bumm, ciao. Hils Streiche. Was ist gestern Nacht passiert? Oh, ich kann... Und die Wirkung des Gebräus hält noch an. Ich han blutige Hand. Judah, bist du hier? Okay, bla bla bla, das interessiert mich alles nicht. Wow. Oh. Oi, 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 ich bin noch ziemlich voll. Tudors Leibwächter mit einem Messer getötet. Oh. Und ich habe Blut an der Hand. Ups. Die Sorry. Vase wurde zerbrochen und ist voller Blut. Hat man sie als Waffe benutzt? Maybe. Blut. Könnte Tudor sein, wenn er derjenige war, der hier langgezogen wurde. Ja, weiß mir nicht so recht, ja. So. Was haben wir da? Schlammige Was Fußspuren. haben wir dort? Jemand hat sich hier versteckt. Ja, und mein Internet spinnt wieder rum. Komm sofort raus! Ey, warte. Stopp. Gwillims Beutel. Ach so. Ich frage mich, ob noch was von seinem stärkeren Zeug übrig ist. Aber warum ist er hier? Ich nehme ihn besser mit. Ja, Mann. Gut. Was bedeutet das also? Die Mörder versteckten sich hier und lauerten, während wir uns draußen näherten. Sie sprangen aus dem Schatten, um die Leibwächter zu töten und Tudor zu überwältigen. Dann zogen sie ihn fort. Damit wäre alles erklärt. Außer Willems Kräuterbeutel. Willems Zeug macht mir immer noch zu schaffen. Vielleicht weiß Mutter Modron, woraus es besteht. Tja, maybe. Okay. Wenn ich nicht da raus kann. Ah. Da. So. Ja, ihr seid bei der falschen Tür, ihr Honks. Da ist er! Was soll das bedeuten? Blut tränkt unseren Boden und deine Waffe ist auch voll davon. Kennon, bitte. Hier ging mehr vor sich, als du siehst. Gewähre mir das Recht, meine Unschuld zu erklären. Ich hätte Tudors Bedenken ob heidnischer Gäste Gehör schenken sollen. Und nun hat er mit seinem Leben bezahlt. Ohne Tudor hat Gloucester keinen Aldermann. Auge um Auge. Dein Rabenclan verliert seinen Anführer. Ja, das wird nicht passieren. Ich hab gedacht, wir können es regeln, aber ja, Bruder, dann wird nichts aus deinem Opfer werden, sondern du wirst genau da heute in dieser Stadt sterben. Du wirst eins von meinen Opfern werden. So, wow. Jung, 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 jung. Nicht so, Jung, nicht so. Puff. Au. Au. So. Gut. Du, ich will gar nicht entkommen, ich will euch alle umbringen. Weil es hat geheißen, dass ihr mich umbringen wollt, also... Entschuldigung, aber wenn du mir sagst, du willst mich umbringen, dann musst du mit der Gegenreaktion rechnen. Wow. Au. So. Ui. Oh, Fickerei! Ah. Next. Was ist mit dir? Nein! Ah. Hm.